Hallo zusammen, du bist Crown Cletus oder Chris. Das mal hoffe ich mit dem richtigen Mikrofon. Es ist so, dass ich hier auf der Map Combine spiele. Wie so oft. Die kommt extrem oft leider in der Auswahl. Und mir ist es nicht klar, wieso. Weil die Map ist nicht wirklich so toll, finde ich. Sie ist ganz okay. Aber ich schnall es echt nicht, wieso das Spieler das immer und immer und immer und immer wieder wählen. Und ich verstehe auch nicht, wieso das der Hersteller es überhaupt zulässt, dass man Map mehr als zweimal spielen kann. Finde ich ganz, ganz spässig. Also, jetzt aber genug gebotzt. Ich spiele hier wieder mit der HVK. Ich bin einfach momentan so ein bisschen am Waffen ausprobieren. Ich meine, schlussendlich gibt es nicht wirklich viele schlechte Knarren, habe ich das Gefühl, in diesem Game. Und das ist doch gar nicht so leid, wenn man ein bisschen hin und her probiert und mal schaut, was die verschiedenen Stärken und Schwächen sind. Ich weiss, es gibt auch Leute, die sich nur explizit an den stärksten Knarren orientieren. Das ist dann ihr gutes Recht. Ich selber finde es aber ein bisschen langweilig und schaue vielleicht gerne mal ein bisschen links und rechts, was es sonst noch so gibt. Richtig schön können Punkte absahnen, hier beim B einzunehmen. Und ihr könnt es vielleicht. Es ist so, dass zum Teil die erste Runde richtig gut läuft und in der zweiten kann man fast nichts mehr reissen. Und genau so ein Szenario habe ich hier jetzt eigentlich. Ich war selber erstaunt, wie oft das ich auch Schweine hatte in dieser ersten Runde. Und bin dann fast ein bisschen enttäuscht gewesen, dass in der zweiten nicht im Ganzen so viel ist gelaufen. Aber das kann natürlich verschiedene Gründe haben. Einerseits vielleicht meine Müdigkeit oder meine Skills und andererseits adaptiert sich das gegnerische Team ja auch. Und dann ist gut möglich, dass nicht mehr gerade die gleichen Spielreihen in der zweiten Runde auch funktionieren, wie in der ersten ziemlich gut sind gegangen. Der Spot, den ich hier hinten hänge, der ist wunderschön. Hier draussen, ja genau hier. Weil hier kann man die Gegner, wenn sie hinten bei C starten, ziemlich gut nicht spawn trappen, aber ziemlich gut abschotten, weil man ist extrem stark gedeckt, kann sehr schnell auch von einer Deckung zur anderen säckeln. Und ja, die sehe ich eigentlich auf allen Distanzen abkassieren. Da habe ich ziemlich viel Schwenken wieder mal. Und habe eigentlich diesem nicht gerade hinten nachsäckeln, habe hier einen anderen Weg gewählt und das hat mir eventuell das Leben gerettet. Jetzt habe ich hier einen Vesper aufgelesen, ja. Und einen wunderschönen Hellstorm verkackt. Hier packen wir doch wieder mal den Flame aus. Es ist schon verdammt geil. Und vor allem, er geht eigentlich auch noch ultra weit. Also, zu diesem Ding kannst du eigentlich nichts schlecht sagen. Effektiv, hey. Du kannst ihn auch noch lange brauchen. So, jetzt ist es fertig. Aber eben, der Gegner der putzt es dann gleich auch wenn ich ihn nur 1 Sekunde berührt habe. Jetzt habe ich gedacht, mal wieder ein bisschen den Talent steuern. Weil das ist eigentlich ein extrem kompetentes Skillstreak, wenn man ihn ein bisschen handeln kann, das mit Auf- und Abbau im Griff hat. Aber das ist jetzt wirklich nicht so eine Hexerei. Und die Gegner sind zum Teil ein bisschen verwirrt, weil wir könnten ihn ja noch ziemlich schnell abschießen, den Talent. Aber viele bringen das dann nicht unbedingt her. Und auch wenn ich hier jetzt nicht unbedingt die besten Manöver zeige, eben zieht nach rein, man kann hier easy einfach Punkte abdecken. Und die Spieler sind sich gewöhnt, so ein bisschen auf geradener Ebene sich zu orientieren, geradeaus zu schauen, was oben und unten passiert, hat man oben nicht gerade so jetzt die Aufmerksamkeit. Und wenn du dann mit diesem Talent rumfliegst, kannst du es selber schön überraschen. Im Trapit haben wir aber versucht, dass beide einen Talent haben. Und wenn du das zweite rumziehst, dann haben sie eigentlich fast gar keine Chance. Weil, irgendeiner von den Talents kassiert die Kämen dann immer ab. Ja, diesen Spot hasse ich hier ziemlich beim C. Das ist leider nicht so ein gutes Design, finde ich. Weil man kann ihm hier viel zu fest einklemmen, das könnt ihr sicher auch. Aber wenn das Team ein bisschen zusammen schafft, dann kann man sie schon wieder wegdrücken. Ja, ja. Man wartet halt auch ein bisschen auf die armen Gegner. Aber man darf auch nicht immer einfach reinsäckeln. Und das habe ich jetzt schon auch wieder langsam müssen lernen. Weil, ja, wenn du einfach reinsäckelst, bist du halt öfters im Nachteil, leider. Es ist auch keine Überraschung. Und auch wenn ich das Call of Duty nicht gerne mit dem echten Leben vergleiche, nichtsdestotrotz säckelst du auch nicht einfach raus. Und lässt dich abkassieren. So einfach ist das System und ich weiss, dass es
für die Ultra-Rusher dann nicht ganz so einfach ist. Klar kann man auch eine Klasse bauen, die dann fürs Rushen extrem gut geeignet ist. Aber ich habe dort dann häufig auch das Problem, dass mir dann ziemlich schnell Munition ausgeht. Und der Scavenger, der Plünderer, den habe ich glaube ich noch nie jetzt gewählt im Black Ops 3. Jetzt bin ich nicht einmal mehr sicher, ob der beim zweiten oder beim dritten Perk ist. Ja, es gibt auf jeden Fall Sachen, wo mich eigentlich gang besser dünken, wo ich finde, dass mir die mehr bringen als der Plünderer. Weil ich habe zum Glück auch nicht so Probleme, Waffen von einem Gegner aufzunehmen. Häufig sind ja die auch noch gut bestückt. Und es gibt glaube ich nicht so viele Spieler, die einfach mit 6 Perks rumsäckeln und sonst nichts. Ich sehe solche, die ihre Waffen ziemlich gut ausstatten. Und dann bis zu 3 Aufsätze drauf haben. Und dann kann man eigentlich auch noch profitieren, wenn man selber ziemlich viele Perks montiert hat. Und dann noch eine Waffe mit so viel Aufsätzen bekommt. Man weiss es im Vorfeld natürlich nicht. Und ja, wenn ich jetzt nicht eine Waffe aufnehmen muss, dann lohnt es eigentlich auch sein. Weil mit meiner primären und dem Raketenwerfer bin ich gut ausgerüstet. Da haben wir jetzt gerade einen Tod gehabt. Ein gutes Beispiel von einfach dumm raussäckeln. Und wiederum ja, mit etwas besserer Präzision, mit etwas besseren Reflexen hätte man das vielleicht auch knacken können. Handgranaten liebe ich halt gerne noch. Ich war nie ein Freund von Semtex gewesen. Und für die präzise werfen können, ist das sicher noch cool. Ja, shit, wenn ich dort nicht weggeschaut hätte. Ja, eben die das präzise werfen können, ist sicher noch cool. Aber ich liebe halt einfach die Abpraller von der regulären Granaten. Dort kannst du richtig schön um die Ecke schießen. Auch hier beim B hat man eigentlich immer die Möglichkeit, nicht direkt reinzuziehen, sondern kann dann eben über eine Ecke den B-Punkt säubern. Oder einfach mal eine hinterher schießen. Und man ist eigentlich noch öfters erstaunt, wie gäbig, dass man den einen abkassieren kann. Ich weiss nicht genau, wie viel das von euch mit einer Handgranate spielen. Blendis habe ich eigentlich nicht mehr so im Einsatz. Auf die kann ich eigentlich gut verzichten, finde ich. Weil, ja, schlussendlich ist eigentlich ein Waffenaufsatz, ein Perk, was auch immer, fast besser als eine Blendgranate. Ist aber sicher Geschmackssache. Und wenn jemand gut mit einer Blendgranate taktisch sich verhält, dann bringt die sicher auch etwas. Ja, die Combine-Map, das ist wirklich noch lustig. Also, dass die so oft gewählt wird. Es hat vielleicht auch etwas mit den Sniper-Spots zu tun, dass man so ziemlich gäbig über gewisse Längen drüber snipern kann. Ich weiss es doch echt auch nicht. Und ihr seht hier im Gameplay, bin ich auch ein bisschen verwirrt gesehen. Es sind extrem viel hier im Kanal. Verhalte mich vorsichtig und ja, sie haben sich alle eigentlich schon weiter bewegt. Zum Glück ist mir der einfach gerade reingerutscht. Aber der zweite hat es dann nicht mehr gegeben. Und das ist halt auch ein bisschen das Problem. Ich weiss, dass man das Auto auch ausschalten kann in den Optionen, aber ich weiss dann nicht, ob das wirklich besser läuft. Gleichzeitig ist es aber so, wenn mehrere Gegner auftauchen, dann tut einem das Auto einem auch ein bisschen, ja, das Aiming verziehen. Ihr habt sicher auch schon gemerkt, wenn ihr auf einen schießt, dann taucht jemand zweiter Gegner im Bild auf und plötzlich zieht das Knarren einfach übelst auf die Seite oder so. Ja, macht nicht so Spass. Aber man sollte sich nicht über etwas beklagen, wo man ja schlussendlich auch einen kleinen Vorteil davon hat. Und jetzt habe ich tatsächlich doch mal einem Gegner seine Knarren aufgenommen und gedacht, die Kuh, die gebe ich mir jetzt mal probieren, wie es mit der läuft. Und ja, der Erfolg war nicht allzu gross gewesen, aber das hat primär an meiner schlechten Manövrierfähigkeit gelegen. Und es ist noch lustig, es gibt im Game so ein paar Punkte, gerade hier vis-à-vis bei diesen Steinen unten hat es auch so einen, wo einfach so ein bisschen hängen bleibst, wo extra so positioniert sind, dass wenn du ausweichen willst, gehst du eigentlich gegen die Wand und kannst dadurch dich nicht weiter bewegen. Wohingegen zum Beispiel hier beim grünen Fass rechts und bei der Wand, wenn ich hier angeschossen werde, kann ich ziemlich easy gegen rechts ausweichen. Aber es gibt wirklich auch Spots in diesem Game, wo man so ein bisschen bestraft wird dafür, dass man irgendwo hinter einem Stein steht oder hockt.
und dann möchte ausweichen, aber das geht nicht so gäbig. Ich weiss jetzt nicht, ob das der Hersteller extra so gewählt hat. Ich denke es schon, weil die Maps werden ja schon noch mit ziemlich viel Aufwand designt. Aber ja, es ist noch speziell zu sehen. Schön hat es geflickert um mich herum, das hat mir gerade den Arsch gerettet. Darum eben, das Perk ist wirklich, wirklich Gold wert. Ich sage es immer wieder, wiederhole mich hier aufs Sträubste. Aber ja, in dem Sinne mein Setup eigentlich gefunden für den ersten Perk-Slot. Ist das wirklich wunderbar, der 6. Sinn. Einfach, wenn man keinen Ingenieur hat, ist es halt ein bisschen leid, bis man die Flugzeuge, Drohnen, was auch immer gefunden hat. Weil mit dem Ingenieur wird es dir ja auf der Map angezeigt. Und im Himmel oder so wird es nur rot hervorgehoben. Ja, die ganzen Totenköpfe, das ist schon noch ein lustiger Spot. Hey. Und ja, hier wird ja auch noch abkassiert. Hei, das sind wirklich zu viele Tote in dieser zweiten Runde leider. Und ja, am Schluss noch eine Stilfall der Raketenwerfer rausnehmen. Ja, hätte gleich nur für ein 38-16 gelangt. Aber ich war durchaus zufrieden gewesen, doch auch ein paar Punkte einnehmen. Und wie immer, merci für die Aufmerksamkeit und wünsche euch alles gute Zeit. Eine gute Zeit. Macht's gut.